Okay, den Schalter hammer betätigt. Und wir müssen immer noch zu der Position von der Valerie. Jetzt sammer. Ach so, jetzt sammer da auf der anderen Seite. Nicht grunzen, weitergehen. Müssen wir denn jetzt obi? Nee. Geht's denn dann oben weiter? Jetzt hab ich grad überhaupt keinen Peil mehr, wo wir hin müssen. Aber da war einer erinnert, also gehen wir mal in die Richtung. Aber ich glaub, da kommen wir nicht weit, wenn wir so weitermachen. Wo ist denn dein Freund immer? Ach, den hat's schon zerlegt. Da ist der Aufzug. Oh, ganz gut. Jetzt haben wir endlich mal wieder volle Energie. Gut, schauen wir mal obi. Knopf. Ach, da ist einer. Na wunderbar. Du steckst in Schwierigkeiten. Und wir warten einfach mal und lassen die mal ein bissel umeinander ballern. Dich zerreiße ich in der Luft. Dir zeig ich, wer der Stärkere ist. Nimm das! Dir zeig ich, wer der Stärkere ist. Ballert der auch noch auf uns? Hast du nichts Besseres zu tun? Da ist schon wieder so einer. Langsam werden's lästig. Ja, und das war's. Also nochmal, halt, jetzt häng ich irgendwo fest. Also die großen Kreaturen da, die find ich schon langsam lästig. Weil die extremst einstecken. Ja, und wenn da von denen mehrere kommen, und dann ist sowieso die Hölle los. Da ist er! Du bist so gut wie erledigt. Bleib wachsam. Drecksack! Ist alles okay? Du bist am Ende. Du aber auch. So, wo wir hin müssen, weiß ich im Moment gar nicht. Wir ballern aber einfach mal auf die Gegner ein. Schadn kann's ja nie. Die sind überall. Ach, uns geht die Muni aus. Na wunderbar. Stirb! Stirb! Ich hoff, wir sind da erst einmal in Sicherheit. So, ein Speicherpunkt erreicht. Wo soll ich den gehört haben? Was ist denn hier los? Da ist noch einer. Kommt da einer? Na, oder? Na, der ist da draußen. Und den lossen wir draußen. Du Drecksack. Wir haben ihn! Wen? Dich mache ich eigenhändig fertig! Was zur Hölle? Hast du ein Problem, Mann? Wie gefällt dir das? Du bist so gut wie tot! Ja, der ist schon mal abgestürzt. Willst du noch mehr? Ach, jetzt glaub ich, weiß ich, wo wir sind. Jetzt kommt gleich wirklich wieder mal eine beschissene Stelle, die nicht lustig wird. Räuchert ihn aus. Und jetzt müssen wir erst einmal da hinten, oder? Herunter ist nix. Jetzt glaub ich, müssen wir nämlich gleich schwimmen. Das ist für dich. Jetzt sind wir da draußen wieder. Hast du ein Problem, Mann? Ich glaub, wir gehen lieber wieder rein. Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Dich zerreiße ich in der Luft. Ja, ja. Wir haben noch Sniper. Gib auf, Mit zwei Kugeln. Alter! Du bist so gut wie erledigt. Hä? Wo sind denn alle? Hörst du auf? Da ist noch einer. Und die Trigene, sind die weggert? Sehen du im Moment nix, eh? Ja, auf jeden Fall müssen wir jetzt dann schwimmen, wie gesagt. Und zwar geht das irgendwie da unten über. Und oben ist man irgendwo auße. Es war wieder so eine kleine knifflige Stelle. Also, wenn ich mich recht erinnert. So, erst einmal wieder Muni sammeln. Da geht's ja nimmer auße. Aber da vorne müssen wir einen Knopf drücken. Und dann laufen die Becken da über. Oder irgendwie so in der Richtung. Ich steck hier fest, Doyle. Irgendwelche Vorschläge? Der Zugang zu Val scheint versperrt zu sein. Ich schlage vor, dass Sie die Mutagen-Tankkammer fluten und dann in den nächsten Bereich schwimmen. Ich soll den Raum fluten? Ich hoffe, Sie wissen, was Sie tun, Doyle. Also, wir haben was gehört. Fluten müssen mer des. Das war's. Ding da. Gute Idee, Doyle. Un net natürlich schwimmen. Ansonsten saufen mer ab, wenn mer net rauskommen. So, heraus san mer. Jetzt schauen mer gleich mal, wo mer hinkommen. So, Licht, glaub ich, brauchen mer erst einmal net. Ach, dafür san die schon wieder da. Na wunderbar. Lad noch. Einen hammer geschafft mit viel Glück und Einsatz. Ich hoff, es san net noch mehr da. Und wir könnten schon wieder a Medikit vertragen. Was is dieser Große? Das war so ein Kleiner. Im Grunde noch die harmlosesten. Erledigt hammer die Sau. Jetzt müssen mer grad noch a bissel umeinander schauen, was da so rumflackt. Vielleicht findt mer irgendwas Brauchbares. Aber scheinbar net. Hä? Verwendetasten? Ach so. Müssen mer denn das runnerschießen? Net runnerschießen? Ja, wie kommen mer denn jetzt weiter? Da is zu. Da is eingestürzt. Ja, im Moment versteh ich noch net ganz, was mer da machen müssen. Ich hätt gemeint, dass mer das runnerschießen müssen vielleicht. Aber scheinbar doch net. Die zweite vielleicht? Bringen tut's nix. Außer dass rumflackert. Ja, was mache mer denn jetzt? Kommt schon, ihr Schweine. Wollt ihr noch mehr? Val! Da is noch einer. Jack, Val, ich habe schlechte Neuigkeiten. Ich habe versucht, von draußen Hilfe anzufordern, aber es scheint ein Problem zu geben. Was ist denn los? Krieger hat ein elektromagnetisches Störfeld errichtet, das alle Übertragungen nach draußen verhindert. Wir werden es ausschalten müssen. Halten Sie die Stellung. Ich komme. Vermutlich kann ich Sie zur Quelle des Störfeldes bringen. Es gibt in dem Raum einen zweiten Ausgang. Ich warte draußen in einem Boot. So kommen wir außerdem in die Nähe von Kriegers Hauptgebäudekomplex. Wir sollten uns da umsehen und rausfinden, wie wir ihn ausschalten können. Tun Sie, was Sie wollen. Was mich betrifft, ich werde so schnell es geht von hier verschwinden.